Ein Katzenbuch Ein Katzenbuch? Wunschst? Lass sie selber jetzt. Ein Buch, das stimmt schon. Ihr fest? Die ist nicht so ein Reißteufel bei Moritz, gell? Moritz! So die bisschen zurückhalten. Du hast schon ein Geschenk gekriegt. Ja. Guck mal, ich habe ein harmloses Buch. Ja. Nein, nicht da. Da da. Ah. Ah. Schöpfe. Hört's Wetter? Mal schauen, ob es der Bank etwas durch hat. Ja. Das ist ein Kinderbuch. Ein Kinderbuch. Ein Kinderbuch. Ein Kinderbuch. Ja. Das nächste. Das nächste. Das nächste. Das riesigste. Das riesigste. Von wer ist das? Von Moritz. Nein. Von da. Von der Mama und Papa.